Die Fitnessindustrie will nicht, dass du weißt, dass diese 3 Zutaten dir 65% mehr Energie geben vor dem Training als jedes künstliche Pre-Workout. Das liegt daran, dass du den Dual-Kohlenhydrattransporter benutzt. Dein Darm hat eine strenge Geschwindigkeitsbegrenzung, wie schnell Kohlenhydrate aufgenommen werden können. Deshalb verursacht eine einzelne Kohlenhydratquelle wie Glucose häufig Blähungen. Die einzigartigen Zucker im Honig und in der Banane nutzen jedoch 2 verschiedene Transportwege, GLUT4 und GLUT5. Was die meisten Menschen vergessen, ist, dass Salz diese Glukosetransporter nochmal wie ein Katalysator beschleunigt und gleichzeitig deine Hydration optimiert, wodurch Blut in deine Muskeln reingehen kann, du den besten Pump deines Lebens bekommst. Teile das Video mit jemandem, der immer noch Geld verschwendet für irgendwelche künstlichen Pre-Workout-Booster und diesen Trick nicht kennt. Und folg meinem Kanal, wenn du Bock auf natürliche Gesundheit hast.